Hallo mitenand, da isch Extus 19. Ich ha endli wieder mal Zit, um e chli Minecraft ufnäh. Ah, isch ja wieder Zit geworde, hä? Ich bin da auf einem neuen Server. Ist von einem Kollegen, vom Schnurle, den ihr sicher auch schon kennt, wenn ihr meine Videos verfolgt. Der Server, da dürft ihr auch drauf kommen und ich zeige euch sonst mal, wie man da drauf kommt, weil ja, das erste Mal ist es nicht ganz so einfach gewesen für mich und für die Hose, glaube ich, auch nicht und vor allem, wenn man sein Passwort dann wieder vergisst, ist es scheiße, oder? Also, wenn ihr drauf kommt, zuerst mal, ja, kommt drauf, kommt schauen, was ich da mache, voll genial. Da steht da Register. Da müsst ihr einfach Register und dann neues Passwort eingeben, zweimal. Nicht das Passwort, das ihr für Minecraft habt, sondern, also ich würde es anders nehmen. Ich hab zum Beispiel Extus genommen. Und wenn ihr das habt, müsst ihr Login. So, jetzt müssen wir wahrscheinlich gerade raus. Nein. Jetzt habe ich mich eingeloggt, jetzt kann ich da bauen. Auf meinem Grundstück, das ich bekommen habe. Die sind gratis anscheinend. Ja, und da bin ich gerade am Mobfallen bauen. Wieder einmal. Ich mache das sehr gerne. Und das ist jetzt eine der grössten, die ich bis jetzt gebaut habe. Das ist der dritte Stock, den ich so habe. Ich muss erst den Sound noch checken, es klingt mega laut gerade. Komm, zum Aufnehmen machen wir ein bisschen leiser wieder. So, das ist mein Zuhause, das ist mein Grum. Voll cool. Das finde ich persönlich ein bisschen schade, aber Creepers explodieren nicht. Ich finde es ein bisschen schade, aber eben, dafür kann man das einfach farmen. Voll cool. Jede Kiste ist persönlich. Man kann sich eben ein Gebiet reservieren lassen und da sind ich und die Hose jetzt zuhause. Von... Wo ist die rote Wolle her? Irgendwo war da eine rote Wolle gewesen. Ich hoffe, die Hose hat es nicht weggenommen. Von roter Wolle zu roter Wolle ist unser Gebiet. Ja, dort ist eine. Und die andere müsste irgendwo da sein. Ah, das macht sie. Das hat sie wollen. Okay, alles klar. Ich hab gesagt, ich mach da dann etwas. Ich hab nicht gewusst, was. Ich bin da am See dran. Da wird dann einfach noch ein Streifen grün. Ich weiss nicht, wie viel oder ob überhaupt noch grün will oder nur. Ich weiss es nicht, wirklich nicht. Das Wichtigste ist jetzt einfach noch Sugarcane. Ich brauche Bücher. Ja. Wir wohnen in einem Sandtempel. Wieso nicht, habe ich gefunden. Wieso nicht? So. Man kann natürlich auch Set Home machen und sich dann an den Spawn porten lassen. Das machen wir sonst gerade mal. Caps Lock drin. Da sind wir im Spawn. Sieht schön aus, hä? Da hat's verschiedene Sachen wie ein Markthaus, die Warphalle, der Admin-Shop. Ja, man kann Geld verdienen, indem man kann da die Jobsliste anschauen. Die roten, das habe ich angenommen. Aber irgendwie 4 von 4. Einfach eben rot habe ich, dark, also dunkelgrau kann man nicht nehmen. Das ist, wenn man einen Job wechselt, dann kann man 6 Stunden den wieder nicht mehr nehmen. Das sind die Default-Jobs, keine Ahnung, was das sind. Auf jeden Fall bin ich ein Miner, ein Soldier, ein Farmer und ein Digger. Jetzt könnte ich eben Jobs leave und dann einen eingeben. Oder halt eben Jobs join und dann einen eingeben, dass man kann dazu stossen zu dieser Jobgruppe. Und zum die Infos holen, zum Beispiel, ich bin jetzt Level 1. Irgendwie zählt mir da kein EPs dazu, also soll ich, wartet. Da bin ich Level 5. Jetzt 165 EP von 970 und ich müsste vor allem Silverfish töten, glaube ich, so wie ich das verstanden habe. Ich bin nicht ganz sicher. Da sind verschiedene Marktplätze, eben. Es ist ein recht leerer Server und eben, ich mache das Video auch, dass ihr Dass ihr den entdeckt und dass ihr auch vielleicht da drauf kommt und euch mal umschaut. Vielleicht bleibt ihr auch eine Weile da, könnt ein bisschen Spass haben. Da wird dann bald mal ein Shop von mir drinnen stehen. Ich weiss noch nicht genau, was ich wird verkaufen, aber ich werde sicher etwas verkaufen. Und möchte da mal die Türen zu, es läuft eigentlich. So. Das ist die Markthalle. Dort ist auch noch. Zuerst mal bin ich ein bisschen verschrocken, als ich ihn gesehen habe, aber ich habe schon gedacht, das kann nicht sein. Das ist irgendein Admin-Reittier, keine Ahnung. So, wir kommen zu der Warp-Halle. Da hat es ein Mittelalterdorf, das sieht noch cool aus. Die Farmwelt. Oh, das ist jetzt aufgegangen. Es hat jetzt verschiedene Games. Geil, das muss ich nachher mal anschauen. Die Farmwelt, eben, das ist wirklich einfach eine Welt, wo man, wenn man will Erde abfarmen oder Eis, Schnee oder Sand, soll man da hingehen. Weil die andere Welt ist nicht dazu gedacht, dass man jetzt das Zeug kaputt macht. Irgendwie so. Unter der Erde ist gleich, einfach oberirdisch so. Dann kann man da auch noch ins Admindorf. Ja, sie haben sich da einfach wirklich etwas gebaut. Hm? Ja. Keine Ahnung, ich bin noch nie wirklich da gewesen, rumschauen, weil ich spiele nicht Minecraft zum Rumschauen, leider. Ich bin nur das erste Mal kurz da gewesen. Hey, ein Koopa. Ah, eben, gerade sagen, hui. Ui! Ja. Eben, ich bin wirklich noch nie da gewesen. Aber kommt doch mal an, dann können wir zusammen rumschauen. Jetzt gibt's da auch noch die verschiedenen Zuhause. Oh, auf dem Mond. Hey, ich bin auf dem Mond. Voll cool. Lässig, hä? Der Pandoran. Das sind einfach die Admins. Aussichtsplattform, okay. Sehr schön. Was ist das? Ah, von oben, oder? Heißt doch der Film nicht? Der mit dem alten Mann. Weiss nicht. Rakete ist einer da. Lustig. Also. Da ist noch Schnurrlos ins Zuhause. Wo kommen wir wieder zurück? Am Hydroseis. Pandoran. Hä? Bin jetzt für immer und ewig auf dem Mond? Willst du mich verarschen? Ich bin für immer und ewig auf dem Mond! Nein! Ah, warte, gehen wir einfach im Schnurrli rein. Und ich komme mit Warphalle zurück. Schnurrles Todesstern. Ja, bin jetzt wirklich tot. Wahrscheinlich habe ich eh nicht die Erlaubnis dazu. Ach, scheiße. Nein, gib mir mein Wasser zurück. Ah, gut. Ja, und jetzt? Wie komme ich heim? Wie ist es mit dem Hydro? Wo ist er? Ah, perfekt, perfekt. Okay. Höpp. Und jetzt die Multigames-Welt könnt ihr mit mir zusammen anschauen, wenn ihr ankommt, oder sonst selber. Wenn ich nicht on bin, müsst ihr halt selber schauen. Jetzt gehen wir noch ganz kurz in den Admin-Shop. Ich kenne mich immer noch nicht so gut aus. Ich glaube, der ist da. Ja, ich habe gerade gesehen. Okay. Das finde ich noch cool. Eben durch die Jobs kann man Geld verdienen. Und da kann man dann das Zeug kaufen und verkaufen. Jetzt kann ich Half Slabs verkaufen? Ich glaub nicht. Und sonst habe ich grad keinen Stack von gar nichts dabei. Egal, aber ich habe ein bisschen Geld. Jetzt schauen wir mal, ob wir da etwas können brauchen. Das sind leider nicht Dingsblöcke, da habe ich aus Versehen einen Fehlkauf gemacht, habe gedacht, wow, 64 Blöcke für 50, da hat einen Fehler gemacht, jetzt nehme ich gerade, steht ja Ink Sac noch. Oh, shit, nicht drauf klopfen mit links, weil dann tut man verkaufen, mit rechts kaufen. Die sind, glaube ich, noch nicht zum Verkauf freigegeben. Keine Ahnung. Was brauchen wir, was brauchen wir? Eigentlich brauche ich nichts im Moment. Das könnte ich brauchen. Aber ich habe nicht genug Geld. 64 Obsidian kaufen. Eis wäre geil. Eis in der Wüste. Nein. Nein. Nein, eigentlich will man nichts kaufen im Moment. Ich will noch sparen. Ich will sparen und mir dann einen Shop aufmachen. Und Dia-Rüstung für mein Pferd kaufen und einen Sattel. Und das findet man nämlich da unten. Das ist schon zum Kaufen. Karte vom Gebiet. Ich fänd's cool, wenn man die auch noch hat. Oder sogar so, dass man wirklich das ganze Gebiet hat. Das Diamond Schwert. Das Diamond Schwert wär geil. Ein Sattel. Das ist 700 und 2 ist 800. Das ist schon nicht ganz fair, oder? Ist verzaubert. Nein, ich will's nicht. Aber ich kaufe mir mal einen Sattel. Was? Ah, ja. Ich muss aufs Schild klicken natürlich. Jetzt habe ich da einen Sattel für 500 Geld. Schön, hä? 500 habe ich gehabt in dem Fall. Das ist gut. Ich weiss nie, wie viel ich habe. Man kann es nachschauen mit /Money, aber ist jetzt gleich. Ich bin viel zu reich. Nein. Aber Soldier Level 5 gibt schon ganz gut für die Mobs so Punkte. Also, muss ich euch sagen. Und jetzt, was ist das? Ah, voll geil. Ja, nein. Da kann ich ja nicht einmal schreiben. Jetzt wollte ich schreiben, herzlich willkommen Abonnenten, falls ihr kommt. Aber es geht nicht. Also. Ich muss rauskommen und ich glaube, das ist mein Weg raus. Moment geschwind. Ah ja, die Tore sind in der Nacht zu. Nein, das ist nicht mein Weg raus. Ich wohne eben recht nahe vom Spawn, also wenn ihr wollt schauen wollt, ist ein Katzensprüngen, man muss nur den richtigen Ausweg finden. Aber leider bin ich nie sicher, welcher das ist. Ist der da das Dschungel, das sieht gut aus. Könnte noch sein. Ach, komm jetzt, ey. Mein Zuhause ist nur ein Katzensprüngli entfernt vom Spawn. Und jetzt muss ich noch suchen. Also. Admin-Shop. Nein, das ist doch der Ausweg. Der ist doch dort links. Ah. Wisst ihr was? Wir gehen jetzt einfach heim. Und ich zeige euch, in welche Richtung dass es geht. Also da wären sonst Koordinaten. Und da vorne seht ihr eigentlich schon. Dort sind wir vorher gewesen. Ist wirklich nicht weit. Und wenn man durch das richtige Tor rausläuft, dann muss man rechts ein bisschen laufen. Und dann sieht man auch schon mein Zuhause. Ja, da chill ich, da warte ich. Mal schauen, vielleicht kommen wir mal vorbei und vielleicht auch nicht. Und es wird sicher fast immer jemand on sein, der euch weiterhelfen kann, wenn etwas nicht klappt mit dem Passwort. Sonst einfach am Admin sagen, der leitet es dann weiter. Und bis jetzt hat das alles recht schnell geklappt. So. Meine Probleme. So, schön. Der Vorteil eben, dass Creepers nicht explodieren, ist natürlich, dass man Platten kann farmen wie ein Hohlen, sorry. So ein Zombie-Baby hat mich abgelenkt. Da kommen jetzt. Eben. Noch nicht allzu viel, aber es läuft langsam. Wir sehen uns sonst ein anderes Mal wieder. Vielleicht in einem Multigame-Game, wer weiß. Also, wir sehen uns. See you guys. Peace.